Christus, der Herr ist heute, dem Gott zum Heiland euch hat erkorgen, fürchtet euch nicht. Lasset uns sehen in Bethlehems Stall, was uns verhiesen der himmlische Schall, was wir dort finden, lasset uns künden, lasset uns preisen in frommen Weisen, Halleluja. Wahrlich die Engel verkündigen heut, Bethlehems Jürgen, Volker, große Freund. Nun soll es werden, Frieden auf Erden, den Menschen allen ein Wohlgefallen. Ehre sei Gott.